Herzlich willkommen zu einer neuen Episode Filmlift, eine Verfilmung zu einem Videospiel aus dem Kino, aber nicht so ganz wie das eigentlich gewinnt ist, weil Gran Turismo wird verfilmt, aber ja, ein bisschen eine andere Brust drin. Was du alles hier lebt, das gesehen hier bei Filmlift. Für schon mal eine große Merci okay Nepolis für die Unterstützung von dieser Episode. Genau, Gran Turismo war ich mal in der Kino gucken an, wo ich schon gesehen habe, einen Trailer, wo den rauskommt, als Gran Turismo, was soll das gehen? Was wollen sie dann nehmen do verfilmen? Und wo ich dann einen Trailer geguckt und auch noch gesehen, dass der Neil Blomkamp auch nach Regisseur ist und ich gedacht, vielleicht geht es ja aber interessant. Auf jeden Fall geht die Erfolgsgeschichte von Jan Mardenbauer erzählt. Ja, der gute junge Mann als Profi-Rennfahrer gehen. Und zwar nicht irgendwie auf die übliche Aderweise wie Profi-Rennfahrer eigentlich geht, mit dem Spiel Gran Turismo. Ja. Nissan hat eine Kooperation mit Gran Turismo gestartet und gesagt, die beste Chauffeurin aus Gran Turismo kriegen Chance, für an ein Camp zu kommen, für zu richtigen Rennprofien ausgebildet zu gehen. Tja, an der Jan Mardenbauer hat das hier mitgemacht und ist seitdems relativ erfolgreich gehen, können die so sagen. An der Erfolgsgeschichte wird einem dann hier erzählt. Und das ist, fand ich, ein ganz flotter Approach für das Thema Gran Turismo ein bisschen umzugehen oder für das überhaupt. Also, das ist eine coole Geschichte, für die überhaupt zu verfilmen. Wenn ihr dann so ein paar Bayer liest, denkt ihr, das war eine kitschige Geschichte. Aber nee, effektiv so passiert. So, und da hat der Hund eigentlich auch schon mal komplett erklärt, wer das am Film geht. Zwar die Story ist eben ganz cool, und lo geht es aber darum, so, wie ist das Ganze hier umgesetzt. Und ich so nicht mal direkt, wenn der Le Mans 66 erwartet, das kriegt er nicht unbedingt hier. Und ich will auch immer so, dass du nicht unbedingt im Neil Blomkamp sein besten Film ist. Für allem ist der Film mal ein riesiges Product Placement. Ob man von Fanatec schwätzen oder Nissan oder Gran Turismo oder andere Autos machen, die ganz schön in Position gestaltet gehen, das Ganze ist ein riesiges Product Placement. Wow. Okay, also ein bisschen dem Thema geschuldet, also ohne das, ich weiß nicht, die Sachen, die ihr gesagt habt, sind schon ein bisschen natürlich rangewoben, ein bisschen schöner Szenen gesagt, natürlich, aber das müsste schon alles Sinn, was den du gesagt hast. Das muss ich schon so sagen. Aber was ist dann lo? Für was sticht, also mit was kann die Film herausstechen? Und das ist definitiv mit den Kursen. Also die Kurse sind wirklich saugeil inszeniert. An den der Grad zwischen Realität und Videospiel, der schwankt immer hin und her. Kurs geht eins, der ist Perspektive gefilmt, wie in eben eine Gran Turismo Spiele ging. Und das schwankt dann immer so hin und her. Und das ist ganz, ganz cooler Szene gesagt. Und das macht doch immens Spaß. Und wenn ihr da rauskommt, dann denkt ihr sich, boah, ich muss denke Gran Turismo installieren und dann ein paar Stunden da raballern. Und das Gefühl, das könnt einfach zu 100% rüber. Lo hat der Film aber leider nicht mehr Positives zu bieten. Und da ist für mich ein bisschen neben der Strecken-Action aus der Tischmenschlich, bleibt halt, fand ich, ziemlich viel auf der Strecke. Der junge Archie, den heute Jan Mardenbauer spielt, ist, fand ich, nämlich ein bisschen schwach. Auf jeden Fall am Anfang ist das. Den ersten Teil vom Film, der plätschert so für uns hin und nicht gesagt, wie in seinen Traum verwirklichen will, aber irgendwie kämpft ihn das auch nicht auf. Also irgendwie fehlt den die Passion bei ihm nicht, fehlt den Drive nicht bei ihm für zu sagen, yes, ich will das unbedingt, dann nicht spielt ihn die Passion nicht so richtig. Gott sei Dank hält das Not während der Kursen hält das ein bisschen mehr fahrt ab. Ich perfekt gerade ab, dass ich die ganze Zeit so Autos oder Streckenassoziationen und dann sind wir nicht gewollt, aber das passt aber gerade. Du hält das Ganze auf jeden Fall ein bisschen Geschwindigkeit bei. Geht immer schlimmer. Und bis dahin dauert das ein bisschen. Und dann zieht den sich auch ein bisschen. Ich habe mir vorgestellt, dass das Bootcamp, an dem sie da sind, dass du vielleicht noch ein bisschen mehr könnt, dass du ein bisschen mehr Power hast. Aber Power könnt echt mehr zum Schluss. Und insgesamt sind wir hier sind wir nicht schlecht besetzt. Wir haben hier noch Orlando Bloom. Und dummerweise ist sein Rollball komplett vernachlässigbar. Der spielt hier einen so geldgierigen, also nicht so extrem ausgelebt, aber geht immer so angedeutet, dann hält schon die Position an, so ein bisschen eine geldgierige Manager drin, den das ganz überwacht.
aber für wirklich rauszustierchen als weder zu sympathisch noch base genug für die Rolle anzuhören an dummer dann ist die Rolle ziemlich nichtig also die stöcht nicht raus das nicht besonderes an das einzige was eben raussticht als das Orlando Bloom der ganz spielt aber das hat von der Schiedereen kennt spielen die Rolle als extrem belanglos mit der ganze Film steht auf Feld am David Harbour an dat als wirklich der spielt den Jack Salter an dat as wirklich der reißt dat ganz drin bei dem mir die Passion bei dem mir den du könnt dat ganze River du könnt die ganze Spaß River am hun eng mega gut Charakterentwicklung an dem Personage an dat den dreht dat ganz an den as von Ufang bis zum Schluss käft den him dat of an am Ufanggassen bisschen den Grumpy Teber net fand den net so extrem sympathisch weil er schon am Ufang agiert hat wo ich denke okay gut aber hin entwickelt sich ziemlich sehr zu einer Mentorfigur an seinen extrem sympathische Charakter mit dem noch richtig relate kann richtig koppeln kann und da mischt das ganz doch Spaß weil insgesamt der Tischmenschlich Jan am Jack Salter das funktioniert dann irgendwann das mischt doch Spaß zu gucken an irgendwann könnt dann so eng emotional Ebene ran zu summe mit seinem Pap an die funktioniert leider nicht so extrem gut weil einfach der Tischmensch am Ufang an der Familie so auf der Strecke bleibt das so das geht nicht genug ausgefordert das geht nicht dramatisch genug inszeniert an da wann den emotionalen Moment kommen soll der funktionierte leider auch nicht mit oder dann klickt nicht so richtig für dann zu so ein yes losine Java matt geholt du bleibst das ganz da leider ein bisschen auf der Strecke an du wir mehr rauszuholen gewesen das Thema Pap Jung hat du müssen mehr ausgeschafft gehen Platz do von der Krämer so Love Interest du hinplaciert den absolut vernachlässigbar ist also das Frauenmensch können dann die Filme ran an denken den sich ja du baut sich Sto Tischmenschliches aus aber das plätschert so du hin das passiert einfach so an der Tür während dem die Love Interest rackend an die Entwicklung vom Love Interest das so null an nichtig das absolut vernachlässigbar gewesen a Platz von der Screentime hat den einfach viel mehr Screentime zusammen mit seinen Pap-Kindern holen die mi Dave geht oder de Love Interest mehr ausbauen also ein von den zwei Seiten hatte ich wirklich kennt viel mehr groß ausbauen und da wird die Dramaturgie zum Schluss auch viel mehr groß gewesen du fällt man halt einfach so Film wie Le Mans an den einfach wo die Charaktere viel besser funktioniert wird aber wo ihn dann hat viel mehr involviert war du wenn das klingt nur so negativ aber der Film ist aber wirklich nicht schlecht das wirklich nicht das Beste was man bislang am Kino hatte das aber auch wirklich nicht das nicht so schlecht das ist ganz okay und das ist ein Film dem ich auf den richtigen Platz Spaß wir haben halt über 2 Stunden wenn ihr bedenkt dass du Situationen waren die egal waren der Frieden hat nur am meisten 2 Stunden sind mir trotzdem ob den richtigen Platz wie gesagt hatte ich Spaß da an es war eine hartsam auf für allem Kurse waren einfach cool inszeniert an und eng direkt Bock gemacht im Gran Turismo zu spielen an ja es war ein bisschen ein Beweis dafür für mich dass ein bisschen hier Marketingkampagne mit dem Film absolut funktioniert wird und ich denke viele Leute die aus dem Kino rauskommen denen werdet nämlich da gut wie mir du wennst insgesamt ich fand ein bisschen schön dass vom Neil Blomkamp wirklich so No District 9 so richtig bombastisch groß Sache wo ihr wirklich die so krass an Erinnerung bliebe sind eigentlich auch nicht mehr so kommen ich habe gehofft dass mit Gran Turismo vielleicht mehr Gas kann gehen vielleicht ein bisschen mehr Beweise kann aber leider wurde das halt nicht mehr Durchgang für ein war ein guter Film kann ihn von der Bock auf Kurse dann an Bock auf die Story du guck dir stehen und möchte Spaß auf alle Fall aber leider wir denken nicht mehr dran gewirrscht so das wäre dann eigentlich auch schon mal dieser Review gewirrscht an es ging mich immens interessieren weil dir vom Film gehalten und oder ob der überhaupt Bock gucken zu gehen der wisst wie geht der Gedanke frei läuft erzählt mal alles was dir so aufhält aber wann ein bisschen also da können wir auch alles erzählen aber wie gut wann zum Thema ging passen so an dem Sinn ging es so verabschieden ich mich an ich wünsche dich nach ganz viel Spaß am Kino mit Gran Turismo ciao